Entschuldigung. Mein Fahrrad macht immer so komische Knackgeräusche. Ist das normal? Wie machen die sich bemerkbar? Etwa wenn es rollt? So? Ja. Ah, da kann ich Sie beruhigen. Da ist nichts kaputt. An jedem Fahrrad gibt es einen sogenannten Freilauf. Und der erzeugt dieses Geräusch. Also alles in Ordnung. Gute Weiterfahrt. Baby,